Batumi. Ein kleines Bad zur Heilung. Also, meine Ziegel sind fertig. Und zwar fix und fertig. 440, jawohl. Alter, Treppen wollt ich. Keine Treppen mehr auf Lager? Schon, oder? Ich hab mich schon gewundert. Die äußere Ecken hab ich sogar. Dann könnt ich aber. Ja, das Limestone-Zeug. Brauch ich das noch? Ich glaub nimmer, oder? Vorübergehend. Pass auf, bevor ich's vergiss. Meine vier Blöcke. Seht das? Damit der Keller fertig ist. Bei Reggae Sound vollendet. Die äußere Ecke. Mach ich mal eine Handvoll. 90, langt schon. Seht das, wie schnell es geht. Zumindest bei den Ecken. Ja, bin ich grad gespannt, ob das langt, Thomat. Der wird wahrscheinlich nicht noch Treppen wollen. Könnt ich mir vorstellen. Vorsicht, Krabben an Bord. Pass auf, der Zaun, komischerweise dabei. Ach so, das ist alles. Warte mal, bauen wir zu da. Weil die grad unnötigerweise runterhaut. Könnt ich mich eigentlich in die Fluten stürzen, oder? Wobei, das haut eh hin. Ich mein, ich klatsch unten auf. Und zwar eiskalt. Und dann wird man eigentlich, eigentlich wird man fertig, oder? Tät ich sagen. Mehr oder weniger. Wenn da nur noch ein Radl, das hab ich nicht. Ich hab kein Steuerradl. Fackeln. Ein paar Fackeln, hä? Krabbe, ab damit. Der Lumpi, wo ist er? Da rund. Ja, pass auf. Hier, du geh. Ja, wie kommt der her? Er hat uff links. Was möcht er do? En Eisendisch. Den ich grad dicht, hä? Einen eisernen Tisch. Pass uff, jetzt hol i mer noch. Lampen hol i mer. Un zwar nimm i do. Un zwar nimm i do die Partybeleuchtung her. Seht das? Solche geben nimmi. Die tanzen genauso. Geil, schön. Das Piratenschiff aus der Ferne. Du machst en guten Eindruck. Pass uff. Ein Lamperl. 14 Stück. Holiday Light, ja gut. Moosfackel. Die brauch i noch drüben im Schloss, gell? Bevor i's wieder vergiss. Wobei, die kann der hier nimmer. Wart emol, was hammer noch gesagt? Wart emol, Eisentisch. Der Tisch aus Eisen. Grums Tempelgarten. Steintisch. Ja, und der aus Eisen, hammer den nicht? Obsidian-Dier, Diamantendier, Bungalow, Bedrock Door, Iron Bar Door, Obsidian-Tisch. Es könnte sei. Dass i den do craften muss. Pass uff. Den Mann muss i jetzt freischalten. Ja, wart emol, nicht so viel. Weg das Eisentisch. Herr Doktor Eisentisch. Weg, da is er. One Stick, zwei Slabs. Aber ja, den brauch i öfters, gell? Wie viel kriegen do? One. Einen Tisch krieg i do. Der Diamantentisch. Den brauch i erstmal nicht. Wart emol, 14 Lampen. Langen die? Mein Glas. Und Farbe. Zwei Stück. 30, ja gut. Wird aber schon gelangen. Okay, Leute, nochmal zurück beim Hafen. Jetzt muss aber dann gelangen, oder? Pass auf, wie schaut das aus? Möcht a Lappen haben? Ja, ja, gut. Im Grunde kann man's lassen, oder? Wobei. Man könnte aber auch a Fackel aufsetzen, wenn er mag. Ja, da hinten vorne, oder wie? Ich glaub, das muss ich selber abschließen. Und die Blöcke da, ich glaub, die ersetz ich noch, oder? Durch die anderen mit dem Eisen dran. Alter, meine Lampen. Oh Gott. Das heißt, ich muss noch mit auf. Ja, Mann, am besten ohne abstürzen. Wirkt auf Dauer ein bissel ungesund aus. Scheiße. Ich glaub, die sollte ich jetzt ersetzen. Mann, ist besser. Ja, aber die Lampen da, hä? Das mach ich dort genauso. Etwas. Das Lamperl. Du weißt nicht, das. Ich mein, ich mach dann aus der Ferne ein bissel was her. Vorsicht! Gleich lieg ich unten, wenn's weitergeht. Oh Gott. Ja, die Parasiten sind auch noch an Bord. Nein, andersrum. Ja, Mann, passt für Nick. Oh, schau, das so. Der Fettdruck da. Das, so passt das.